Jeremie Mix Spricht ein ehemaliger Strafgefangener von seiner Familienbande, klingt das irgendwie gefährlich. Nicht so bei Jeremie Mix, 34. Der als Knastmodel bekannte Ex-Knacki hat seiner schwangeren Verlobten, der Milliardärstochter Cle Green, 27, tatsächlich nur seine Angehörigen vorgestellt, vom Opa bis zur Michte, drei Generationen. Und, wie man auf dem Foto sieht, man kam sich näher und es war nett. Ganz und gar nicht nett ist das, was seine noch Ehefrau Melissa einer britischen Tageszeitung über Cle gesagt hat. Die Neue muss innere Werte haben, denn besonders hübsch ist sie ja nicht. Nun ja, einerseits, dass eine Ex schlecht über die Neue spricht, kommt in den besten Familien vor. Andererseits, Zeit heilt alle Wunden, und Geld ist ein hervorragendes Trostpflaster. Untertitelung des ZDF, 2020